Liebe Gemeinde, nie ist es genug. Das sagt der Angestellte zu seinem Kollegen. Nie ist es genug. Ich arbeite wie blöde, kloppe Überstunden ohne Ende, aber nie sagt mein Chef mal ein Wort der Anerkennung. Von einer Gehaltserhöhung mal ganz zu schweigen. Nie ist es genug, sagt die Frau im Streit zu ihrem Partner. Nie kann ich es dir recht machen. Was soll ich denn noch alles für dich tun, damit du endlich mal zufrieden bist? Kennen Sie das? Kennt ihr das? Dieses Gefühl von nie ist es genug. Wenn wir um Liebe, um Anerkennung buhlen müssen und das Gefühl haben, wir müssen uns erstmal etwas verdienen. Ähnlich mag es auch Martin Luther gegangen sein. Voller Sorge fragte der sich nämlich, wie um alles in der Welt bekomme ich einen gnädigen Gott? Wann ist es genug für Gott? Wann bin ich mit dem, was ich bin, was ich tue, wer ich bin, gerecht vor Gottes Augen? Nie schien es genug zu sein, was er tat. Und er merkte, egal wie sehr ich mich auch anstrenge, früher oder später, da mache ich einen Fehler. Das geht gar nicht anders, weil kein Mensch ist perfekt. Luther, der hat schon wirklich einiges dafür eingesetzt. Er wurde Mönch, er ging ins Kloster, er fastete, er betete, er lebte keusch, verbot sich jegliche Form des Genusses, was ich wirklich schwierig finde. Und doch konnte er dieses Gefühl seines Ungenügens nie ganz beseitigen. Er hatte große innere Kämpfe und sein Ringen um Gottes Gnade, darum freundlich und liebevoll von Gott angesehen zu werden, die waren wirklich schlimm für ihn. Er hatte wirklich Angst, dass er, wenn er stirbt, in der Hölle schmort. Und so war sein angstvoller Schrei in mancher schlafloser Nacht: Weh mir, weh mir! Wer wird mich erlösen aus der Sünde und dem Bann des Todes? Heute fällt es vielleicht uns ein bisschen schwer, das nachzuvollziehen, denn die Angst vor dem Höllenfeuer und die ewigen Qualen nach dem Tod, die ist für uns ja gerade dank Martin Luther auch passé. Und doch wirkt dieses Gefühl der Angst und des Ungenügens, das Martin Luther damals quälte, nicht auch irgendwie vertraut? Ich habe manchmal den Eindruck, wir leben schon unter einer Diktatur des Perfektionismus, aber eher in einer anderen Art und Weise, dass wir denken, wir müssen uns selbst perfektionieren. Scheitern, das ist nicht vorgesehen und wird meistens als große Scham empfunden. Eine Note schlechter als 3 in der Schule, das ist überhaupt nicht denkbar. Ein Weltuntergang. Alles muss perfekt sein, egal ob die Wohnung, die Partnerschaft oder auch der eigene Körper. Wer von uns würde wohl auf Facebook oder Instagram ein Foto einer misslungenen Kochaktion posten, wo die Küche aussieht, als hätte eine Bombe eingeschlagen und das Essen leider auch nicht toll aussieht? Oder wer würde das mit anderen teilen, dass der Urlaub, auf den man sich so lange gefreut hatte und der so perfekt war, eigentlich nur ein einziger großer Reinfall war? Ich glaube, auch viele Eltern spüren in sich den Anspruch, dass irgendwie doch alles perfekt sein müsste, auch mit den Kindern. Die sollen immer nur das Beste haben, die beste Frühförderung, die beste Schule. Alles soll möglich sein mit Hobbys, mit Talenten und alles irgendwie so, dass die Kinder wirklich das Beste vom Besten im Leben haben. Aber wie soll man dann noch nebenbei arbeiten und noch genügend Zeit für Quality Time finden? Das ist nicht einfach. Und auch Menschen, die nicht in einer Familie leben, die alleine sind, da spüre ich oftmals in Gesprächen, dass auch die einen unausgesprochenen Druck haben, weil sie spüren, dass für die Gesellschaft oftmals ein Leben nur in einer Partnerschaft als sinnvoll und erfüllt wahrgenommen wird. Wie schrecklich. Also egal, ob in Bezug auf unser Liebesleben, die Arbeit, den Sport, es gibt so viele Lebensbereiche, in denen wir uns selbst unter Druck setzen können und das oftmals auch tun, weil wir meinen, wir müssten uns und unsere Beziehungen, unsere Freizeit optimieren. Weil der Perfektionismus oft das Maß aller Dinge ist, haben viele Menschen, glaube ich, Angst, Fehler zu machen und fangen oftmals etwas gar nicht an,
weil sie Angst haben, dass eine Unternehmung scheitern könnte. Und wo wir selber dann im Stillen auch so oder so ähnlich empfinden, sind wir da vielleicht auch in eine ähnliche Falle getappt wie Martin Luther? Ich glaube, das kann gut sein. Der Druck, unter dem wir uns zum Teil befinden, der ist enorm. Wenn man bedenkt, was von uns verlangt wird, von außen, aber auch, was wir von uns selbst verlangen. Wer wird uns befreien aus dem, was uns knechtet und klein hält? Mir scheint, der Weg hinaus ist dann wiederum gar nicht so anders als bei Luther seiner Zeit. Er hat schließlich in seinen schlaflosen Nächten angefangen, den Römerbrief zu studieren, und eine Stelle, die hat ihn im Besonderen nicht mehr losgelassen. Wir haben sie gerade eben schon einmal in voller Gänze gehört. Ich will jetzt aber nur noch mal den Teil wiederholen, der besonders auch im Zentrum steht. Nun ist aber ohne Zutun des Gesetzes die Gerechtigkeit, die vor Gott gilt, offenbart. Ich rede aber von der Gerechtigkeit vor Gott, die da durch den Glauben an Christus Jesus zu allen kommt, die glauben. Denn es ist hier kein Unterschied. Sie sind allesamt Sünder und ermangeln des Ruhmes, den sie bei Gott haben sollten. Und sie werden ohne Verdienst gerecht, aus seiner Gnade, durch die Erlösung, die durch Christus Jesus geschehen ist. Und was heißt das jetzt nun übersetzt? Wird sich der eine oder die andere vielleicht fragen. Diese Sprache, die wirkt vielleicht auf Sie und euch auch ein bisschen hölzern, und sie ist auch, muss ich ehrlich zugeben, mit theologischen Begriffen gespickt, die ich auch nach einem Theologiestudium manchmal noch etwas schwierig finde. Aber ich glaube, dass trotzdem etwas Wichtiges da drin steckt. Denn der Wendepunkt für Martin Luther beim Lesen dieser Zeilen, der bestand darin, dass er die Blickrichtung ändern konnte. Anstatt immer auf sich selber zu schauen und zu denken, ich muss mich verbessern, ich muss noch etwas tun, ich bin noch nicht perfekt, konnte er erkennen, dass es darauf ankommt, wie Gott uns sieht, wie Gott uns ansieht und auf uns schaut. Und dass es im Glauben eben nicht darum geht, dass wir perfekt sind, sondern dass wir uns das immer wieder gefallen lassen von Gott, dass wir ohne Verdienst. Und ich weiß, das ist manchmal schwer, weil wir wollen auch immer gerne etwas leisten, aber im Glauben geht es darum nicht. Ohne Verdienst, einfach aus Gnade. Weil Gott uns liebt, sind wir gerecht. Und gerecht, das heißt für mich, wir können aufrecht stehen. Wir können aufrecht durch unser Leben gehen, wir können auch mal einen Fehler machen, wir können uns dann dafür auch wieder entschuldigen. Aber diese Gnade, die macht uns gerecht in dem Sinne, dass wir unser Leben mit erhobenem Haupt führen können. Und das geschieht durch Jesus Christus, diesen menschgewordenen Gott. Wir haben das gerade eben schon in der Krippenspielprobe einmal angeteasert, wie das funktioniert mit dem Superbaby Jesus. Also da kommt auf jeden Fall in den nächsten Wochen noch einiges mehr, was uns das bildhaft vor Augen führt. Aber jedenfalls, in dem, wie Gott Mensch wird, da merken wir, wie wir liebevoll angesehen, in seiner Haltung den Menschen gegenüber, wie er mit den Leuten gesprochen hat, wie er ihnen begegnet ist und ihnen gezeigt hat, es gibt wirklich auf dieser Welt nichts, was uns von Gott trennen kann und von seiner Liebe. Keine Schuld, kein Versagen, nicht mal der Tod. Und das ist es, worauf es auch ankommt bei der Reformation. Endlich ist es genug. Eine super Nachricht, es ist genug. Es ist alles schon passiert, was wir brauchen, um in unserem Leben glücklich zu sein und ein sinnerfülltes Leben zu führen, nämlich durch Jesus Christus. Solus Christus heißt das im Lateinischen. Jetzt könnte man sich ja fragen, aber was hat das denn jetzt nun alles mit meiner Beziehung zu tun zu meinem Chef oder meiner Partnerin oder meiner Freundin? Wenn ich weiß, dass ich geliebt bin, egal was ich selber mache, dann kann dieses Vertrauen mein Leben doch verändern, weil ich alles ganz anders angehen und gestalten kann. Ich erkenne, dass mein Lebenssinn nicht darin liegen kann, die Ansprüche von anderen oder auch meinem eigenen Perfektionismus Genüge zu tun. Und ich kann auch den anderen wieder in den Blick bekommen mit seinen Bedürfnissen. Ich kann mich entschuldigen für das, was ich auch einfach mal nicht hinbekommen habe und dann aufrecht meinen Weg weitergehen. Und ich kann hoffentlich auch anderen besser verzeihen
weil ich eben weiß, dass ich selber das auch immer wieder brauche. Mir hilft dieses Gefühl jedenfalls, mein Leben sinnvoller zu gestalten. Und natürlich im Getriebe des Alltags, seien wir ehrlich, da ist das nicht immer einfach. Und gerade in schwierigen Zeiten gerät das aus dem Blickfeld. Und ich glaube, auch Martin Luther musste nach seiner unglaublichen Erkenntnis, die schließlich dazu geführt hat, dass die ganze Kirche in Europa sich grundlegend verändert hat, der musste trotzdem immer noch weiterhin auch darum ringen und immer wieder auch Gott bitten, ihm zu zeigen, dass er geliebt ist. Er hat dann in Anfechtungen, so wird es erzählt, mit Kreide auf einen Tisch geschrieben: Ich bin getauft. Ich bin getauft. Das hat ihn daran erinnert, dass ihm schon als Kind, als kleines Baby, diese Liebe Gottes zugesagt worden ist. Und was für ein besseres Bild könnte es geben für die Liebe Gottes, die so bedingungslos ist? Denn ein Säugling, der kann ja noch gar nichts leisten, außer vielleicht essen und schlafen und leben und wachsen, ne? Und so denke ich, ist es ein wundervolles Symbol dafür, dass es eben nicht darauf ankommt, was wir im Glauben vorzuweisen haben, was wir leisten. Wichtig allein ist, dass Gott uns liebt, schon längst bevor wir das überhaupt begreifen können. Nicht auf das Maß unseres Glaubens und Verstehens oder Tuns kommt es an, sondern alleine auf diese Liebeserklärung Gottes zu uns. Durch die Taufe sagt er: Mein geliebtes Kind, an dir habe ich Freude. Und so hoffe ich, dass dieser Reformationstag uns dazu motiviert, uns genau das gegenseitig vor Augen zu führen. Du bist geliebt, so wie du bist. Gott sieht mich liebevoll an, unabhängig von dem, was ich leiste. Und ich wünsche, dass dieses Vertrauen euch und sie ermutigt, euer Leben freier und getroster zu leben. Und der Friede Gottes, der höher ist als unsere Vernunft, der bewahre unsere Herzen und Sinne in Christus Jesus. Amen.